Der Lokal Cowboy und sein Reittier Mein Pferd ist ein Phänomen. Das saft nicht, frisst nicht, brunzt nicht, schießt nicht und wiehernt, tut's auch nicht. Hat weder Eier noch Ötter, kein Beil und auch kein Futt. Das Leidernde an dem Wunderpferd ist, ich brauch's nie strickeln, nie birsten und Hufeisen, braucht's auch nicht. Manchmal denk ich mir, mein Pferd ist kein echtes Pferd. Aber wenn ich mich auf die Kleopatra, so wie's darf, wie's gekauft hab, draufsetz, wird's jedes Mal in Harisch, bockt und bockt, wie ein Rodeo-Gall, will mich abgeschmeißen, das eigene Hör auf die Erde hauen. Doch sobald ich der Geopatra das weiße Mähnen-Kopperl streichel, hört's sofort auf, wie den wilden Schaukeln. Und ist wieder ein warm frommes Hutschbär. »Konter valですね« »Konter«